Sprechen Teil, wir haben 3 Teile. B1 के स्पोकन में 3 पार्ट्स होते हैं आपके पास. In Teil 1 sollte man gemeinsam etwas planen. Gemeinsam आपको एक सिचुएशन मिलती है, पार्टनर ए पार्टनर बी दोनों उस पर बात करते हैं, अपना कुछ आइडिया शेयर करते हैं, दूसरे को वो अच्छा लगता है कि खराब लगता है, और some advice they give to each other and finally they decide for something. Das ist dann also Ping Pong, also die beide spielen dann. Das ist Teil 1. Ja, genau, aber hier ist das ein bisschen detailliert. थोड़ा डिटेल में होता है. पार्ट फर्स्ट की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, gemeinsames Planen. Und hier, das ist Teil 2 und 3. In Teil 2, Sie präsentieren ein Thema. आपको एक टॉपिक दिया जाता है and you have to present that topic. And systematisch, also das sind dann Folien. आपको इनके हिसाब से बोलना होता है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टॉपिक है Migration im 21. Jahrhundert, माइग्रेशन इन 21st century. क्या रोल है माइग्रेशन, होता है कि नहीं होता है, आपके यहाँ पे क्या सिनेरियो है. सो यू हैव टू प्रेजेंट दिस. एंड फिर थर्ड पार्ट इसका हो जाएगा जब बंदा आपसे क्वेश्चन पूछेगा इससे रिलेटेड और आप जवाब दोगे. जिसने आपको सुना, पार्टनर तो रहेगा ही, जिसने आपको सुना वो क्वेश्चन पूछेगा. सो हियर das Topic, das Thema ist neue Heimat, also Migration. टॉपिक कौन सा होता है, किसी किसी को ये कंफ्यूजन हो जाता है कि टॉपिक ये की है. सो जो हर एक फोली में सेम है वो टॉपिक है. सो Migration im 21. Jahrhundert, Migration im 21. Jahrhundert, Migration im 21. Jahrhundert. सो जो कॉमन चल रहा है वही टॉपिक है. Was sagen wir? Hier sagen wir etwas allgemein, something common, we will say Migration. Hier kann man ein bisschen Definition vielleicht führen. Was ist Migration? Migration bedeutet also Tiere oder Menschen vielleicht verlassen ein Ort und gehen zu einem anderen Ort. Warum? Es könnten hunderte Gründe sein. Vielleicht haben sie Probleme, vielleicht sie sind in der Suche nach dem Glück, vielleicht wollen sie Entschuldigung, besseres Leben, vielleicht wollen sie einen neuen Job haben, vielleicht hat jemand einen Partner im Ausland gefunden. Also diese Weise, sie gehen, sie verlassen das Haus, oder vielleicht politische Verfolgung oder vielleicht religiöse Verfolgung. Das kann alles sein. So kann man hier sagen, was ist Migration. Und jetzt auch natürlich, früher haben die Menschen nicht so einfach eigentlich von einem Ort zu anderem gegangen. Sie also sind nicht so oft, sie haben gemacht, aber nicht so oft eigentlich dafür entschieden. Aber jetzt, heutzutage, die Jugendlichen suchen Job und jetzt ist die Welt eigentlich international und globalisiert geworden. Die Jugendlichen suchen einfach ihr Glück überall in der ganzen Welt. Meine persönliche Erfahrung, ja, bei mir auch eigentlich. Ich wohne momentan hier in Jaipur, aber grundsätzlich komme ich aus einem kleinen Dorf. Ich habe mein Dorf eigentlich vor 20 Jahren verlassen. Ich wohne jetzt seit 10 Jahren in Deutschland. Früher war ich auch an unterschiedlichen Orten. Was ist das? Das ist natürlich Migration. Meine Familie wohnt jetzt auch hier. Zuerst kam ich hier, ich habe einen guten Job gefunden und dann fand ich das besser und habe meine Familie auch hier gebracht. Die Familie kam auch hinterher. Also, das ist nicht nur eigentlich bei mir, das ist auch mit vielen so. Meine Freunde haben auch unterschiedliche Orte eigentlich besucht und da haben sie niederlassen. Jetzt arbeiten sie dort. Meine persönliche Erfahrung und auch das ist auch normal heutzutage. Jugendliche verlassen das Haus oder Ort eigentlich für Studium auch, für Job auch. Es gibt auch andere Gründe. Und jetzt Ein- oder Auswanderung. In meinem Heimatland verlassen eigentlich heutzutage viele und sie suchen einfach ein gutes Angebot und dann ziehen dort. Vorteile, Nachteile. Vorteile würde ich sagen, dass man einfach also Karrieremöglichkeiten hat. Wenn man das Haus verlässt,
dann findet man Möglichkeiten. Man findet ja Jobs, das ist eigentlich meiner Meinung nach wichtigster Grund. Es gibt auch andere Gründe, aber das ist dann super wichtig. Manche verlassen aber den Ort auch für die Kinder, für die Schule, die Kindergarten. Im Dorf findet man Kindergarten auch nicht einfach. Also einige Familien verlassen das Haus auch für Kinder, für Studium, für Job. Gründe sind viele. Also das ist auch so positiv, dass man verlässt das Haus, verlässt den Ort und dann bekommt etwas Neues, Gutes, Besonderes. Nachteile auch, manchmal gibt es Sprache ein Problem oder die Gemüse oder die Kulturen sind unterschiedlich. Manche Leute verlassen das Haus und dann sie gehen in ein anderes Land. Da ist alles anders. Manchmal gibt es Kulturschock. Die Menschen können nicht einfach das alles eigentlich schaffen. Das ist problematisch. Für einige, die vermischen die Leute, Familie und auch das Land. Sie wollen immer wieder nach Hause kommen. Das ist dann auch Nachteil. Also egal wohin Sie eigentlich gehen, wenn Sie etwas Gutes finden, sollten Sie das Haus verlassen. Das ist kein Problem. Meiner Meinung nach, man sollte nicht das verzichten. Das Leben ist wichtig. Wir sollten auf jeden Fall das Leben richtigerweise, guterweise führen, egal wo wir wohnen. Also Migration ist die Tatsache. Das sollte man akzeptieren. Vielen lieben Dank, dass Sie zugehört haben. Dankeschön.